Ja, hallo meine lieben Parfümfreunde und herzlich willkommen zu meinem Parfum-Adventskalender. Endlich können wir starten. Vom 1. bis zum 24. Dezember wird es hier jeweils ein Türchen geben, beziehungsweise ein Tütchen oder ein Elch, nee, Rentier. Wir werden winterliche Damen-, Herren- und Unisex-Düfte besprechen. Es wird Reviews geben, Vergleiche, First Impressions und Unboxings. Seid schon mal gespannt. Wenn das euch interessiert, dann abonniert unbedingt meinen Kanal, drückt auch die Glocke, damit ihr keines der Videos verpasst. Und ja, los geht's! Türchen Nummer 8 oder Rentier Nummer 8. Ja, ihr Lieben, heute passt der Duft leider nicht ins Tütchen, deshalb zeige ich ihn so. Es geht um A Lab on Fire, What We Do in Paris is Secret. Ja, hallo meine lieben Parfümfreunde und herzlich willkommen zu meinem heutigen Video mit diesem tollen Duft. A Lab on Fire, What We Do in Paris is Secret. Dieser Duft ist von 2013 ein Unisex-Duft. Er wurde von Dominique Ropion erdacht. Ich finde es ganz schön, dass hier A Lab on Fire auch immer so ja, den Parfümeur draufschreibt. Ja, eine Marke, die sehr eng auch mit den Parfümeuren zusammenarbeitet, was ich sehr schön finde, auch ähnlich wie bei Frédéric Malle. Und auf der firmeneigenen Homepage könnt ihr auch die Biografien einiger wichtiger Parfümeure lesen, die eben für A Lab on Fire schon gearbeitet haben. Schaut da mal drauf, das ist wirklich sehr interessant, die verlinke ich auch mal in der Infobox. Ja, und der Name Dominique Ropion sagt euch bestimmt was, und wenn nicht, er ist unter anderem Parfümeur von Frédéric Malles Portrait of a Lady, von dem ich auch schon viel erzählt habe, von Dune, von einigen La Vie est Belle Kreationen und von Acqua di Gioia, den ich ja auch sehr liebe. Bei dem A Lab on Fire haben wir jetzt folgende Duftnoten. In der Kopfnote haben wir Litschi, Honig und Bergamotte. In der Herznote haben wir Heliotrop, türkische Rose und Vanille, und in der Basis haben wir Tolu-Balsam, Ambra, Sandelholz und Tonkabohne. Ja, und das ist jetzt hier ein Eau de Parfum, 60 Milliliter, und packen wir es doch mal aus. Also die Verpackung finde ich ganz nett. Wenn man hier die Pappe abmacht, dann hat man eben so ein Schächtelchen und hierin befindet sich jetzt der Duft. Und genau, hier würde ich mal sagen, der Flakon ist eher so Geschmackssache. Den finde ich doch ein bisschen, ja, einfach und steril gehalten. Wir haben hier den Deckel. Und was ich aber ganz gut finde, dass der Flakon aufzuschrauben geht. Also, wenn ihr mal euren Parfumfreunden Proben abfüllen wollt, könnt ihr das mit diesen Flakons wunderbar machen. Genau, und wie ihr hier sehen könnt, das Logo ist hier so ein Erlenmeyer-Kolben mit Flammen. Also A Lab on Fire könnte man jetzt, ja, doppelt übersetzen. Einmal eben ein Labor, was in Flammen steht, oder on fire sein heißt ja auch sowas wie am Start sein, bereit sein. Ja, ein Labor am Start. Und ja, kommen wir mal zu dem Duft. Was soll ich euch sagen? Wenn ich 10 Parfums aus meiner Sammlung behalten dürfte, und ihr wisst, ich habe einige Parfums, ich glaube, ich habe mittlerweile über 400 große Flakons, dann wäre dieser Duft auf jeden Fall dabei, denn das hier ist mein absolutes Winterschätzchen. Hier braucht es aber draußen wirklich so Temperaturen unter 10 Grad, damit ich ihn auch tragen kann. Und ja, er wird als Dupe gehandelt zu Job Le Bain. Das kann ich auch bestätigen, aber dieser ist noch sehr viel hochwertiger und vielschichtiger. Und genau am Anfang kommt so diese Süße vom Honig zum Vorschein, zusammen mit der Litschi, wirkt aber keinesfalls zu süß, und in den Herz, ja, im Herz geht dann dieses wunderschöne mandelige Heliotrop auf, ja, gefolgt von üppigen Rosen mit einer ganz, ganz tollen Basis im Dry Down, die den Duft unterstützt. Eine wunderschöne Vanille kommt hier dazu, und ich liebe den Duft. Dezent aufgetragen als Alltagsduft. Der hat nämlich eine Mörder-Sillage und Haltbarkeit. Aber am meisten und am öftesten trage ich ihn tatsächlich zum Ausgehen. Auch als Kuschelduft ist er geeignet, und auf der Webseite von A Lab on Fire wird er als orientalisch eingestuft, und ja, er hat orientalische Anklänge, aber für mich ist es eher ein heller Gourmand, weil eben, ja, diese Duftnoten verbinde ich immer mit orientalischen Süßigkeiten, Lokum und französischen Nougat. Also wenn ihr einen
wintertauglichen Gourmand sucht, der irgendwie hell ist, vanillig und mandelig, dann schaut hier mal rein. Wie gesagt, ein Unisex-Duft an einen Mann. Habe ich ihn bisher noch nicht gerochen, könnte ich mir aber auch gut vorstellen. Und ja, so ihr Lieben, das war's für heute. Schreibt mir doch mal in die Kommentare, ob ihr die Marke A Lab on Fire kennt, ob ich da vielleicht noch mal ein paar mehr Düfte von vorstellen soll. Es ist nämlich eine sehr interessante Marke, die ihren Sitz wohl in LA hat, aber sehr eng mit Paris zusammenarbeitet und ihre Düfte wohl auch in Frankreich produzieren lässt. Und genau, dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Bis bald und bleibt gesund. Und morgen geht's weiter mit Türchen Nummer 9.